Guten Morgen, tegen alle. Ik wens Ihnen zuerst Gott zijn vrede, zijn rijke genade. Mag Hij met ons hier alle zijn. Dus je weten, wie wir in den Twaschen an einmal waren von der Beipredigt ein bisschen wach, und in den Twaschen an was andere. Und wir sind hier nicht bei der Beipredigt, das 24. Part. Einzige würden sich vielleicht fragen, wo kann das so lang dauern? Wo habt ihr so viel Part? Aber wenn wir mit dabei nachdenken und du so viel Bahn, wenn wir da nicht wollen, bis überglitschen, du Glück ja dich übergehen, vielleicht dürfen wir uns dann nicht wundern, dass in Jesus in Kapitel 7, Matthäus 7, wo er durch ist mit der Beipredigt, dass die Menschen stehen da immer. Das wie das Wort. Das wir nicht sind aus ihrer Pharisäer, aus ihrer Schriftgelehrten, aus ihrer Lehrer und utwendig versehen. Das wir ganz was das Wort. Und warum wir das Wort? Wenn es von Gott kommt. Und dasselbe Wort habe ich abgeschrieben, und dasselbe Wort als von der ersten Tag nach Gott sein Wort. Und Gott hat das Wort nie für über 2000 Jahre bewahrt. Dort haben große Regierungen, Gott seine vielen Herden haben das drauf ausgerufen, und haben einfach nicht gekonnt. Das ist ein Zeichen, dass Gott sein Wort. Und deswegen stehen wir in uns Glaubensbekenntnis fast ab, dass das das Einzige, was in uns christlichen Leben uns nicht fertig sein hat, das ist das Einzige, was Autorität hat, und das ist das Einzige, wo wir uns nachrechnen können, alles, was wir in uns christlichen Leben tun. Und so wollen wir mal in Matthäus 6, Vers 9 bis 13 gehen. Aber der Vers, was wir wollen wörtlich von der antasten, das ist der 13. Vers. So wollen wir uns den Tag mal überlesen. Deswegen soll Jesus beten. Und lass mir das hier ein bisschen anholen, das sind Jesus seine Wort. Er redet Jesus hier selbst. Deswegen soll Jesus beten. Ans Vater im Himmel, die Namen soll heilig gehalten werden. Lass ihn direkt kommen. Lass ihn wollen, aber ihr Grüße gedonen werden aus dem Himmel. Gib uns das Brot, das wir von dir brauchen. Vergib uns unsere Schuld, so als wir die vergeben, die sich an uns verschuldigt haben. Bring uns nicht in Versuchung, aber bewahr uns von den Bösen. Willst die hier das Reich in der Kraft und der Herrlichkeit für immer und immer. Amen. Und ich würde diesen 13. Vers bis noch gleich auf Englisch auch zu lesen, bis dass wir ein klares Verständnis haben, von was wir beten, von was wir wollen beschützt bleiben. Das von der LSB. And do not lead us into temptation, but deliver us from the evil one. Dat wel we een denkhalm, en dat zegt the evil one. En wat meint dat? Van de Plattdeutsche heeft het ook. Die zegt, die soll ons van den Bösen bewahren. Aber wat wil er krijgt met zijn? Dat hij ons van Bösen bewahrt? Oder soll er ons van den Bösen? Von den Bösen, dann redet er von den Feind. Von denen soll er ons bewahren. En wo ik hier wel in Anfang een klein beetje aantasten. Und die Menschen herangehen und sagen, sie tun in so tun bringen. Ich glaube, die wissen nicht ganz klar, von wem sie reden. Wie kann in so tun gleich bringen? Der wird uns alle abfreten und der wird uns in einen Nü verstehen, wenn der einmal sein Weg hat, wenn Gott uns nicht beschützen wird. Ich würde mich nicht wehren, groß zu reden, gegen in so tun. Wenn es dort erst eine Schandel gemacht, zu verstehen, zu versehen, das ist ein Mörder von Anfang an und das ist ein gräuliches Ding, wo je nicht wollen mitspielen und wo je nicht wollen groß überreden. Je würden dürfen den ankriegen. Da wird je von der Half genug haben. Und so, uns gebet erst nicht, dass wir umgehen in so tun bringen. No, wir kommen lieber vor Gott und wir brauchen, dass Gott uns noch bewahren für den. Dass wir nicht dürfen mit denen zu tun haben. Das ist am Wort jetzt. Weil wir uns hoffen, Leute, ihr reicht davor, wir kommen hier für die und wir danken die. Für die große Genug und so gut ist die zu uns passt. Und ganz besonders, wenn ich an mich denke, wo kann ich kommen? Und dort die Genug, dann haben wir nicht abgehört, dann mache ich stehen, da. Aber hier, dann mache ich direkt stehen, dass das genug ist. Das ist nicht verdient, sondern das ist halt nicht meine Kapazität. Aber das ist die Genug. Was dieser wirklich, ich denke, das war mir und über all die, was an die glauben. Und hier muss die, dort auch wieder so dort tun. Mocht die uns nicht verluten und mocht die hier so mit uns sein. Mocht die uns starten mit den Wort und mit den Yes
En dat we einzlich gefällt zijn met den. En niet met allerhand andere gedanken, niet met allerhand andere dingen, wat so leicht aan zijn gedanken fallen lässt. Aber Herr, magst du an zijn gedanken draaien. En dat we allein een Iwa haben für die. In Jesus' Namen berichtet. Amen. Von der wollte ich mich noch mal ein klein bisschen entschuldigen, falls ich sage, sie rennen uns verkehrt. Aber vielleicht schafft es. Also, wenn Jesus sagt, ist das Lied. Er sagt, bring uns nicht in Versägung, aber bewahr uns von den Bösen. Das ist ein Part von der Farge, wo wir uns wollen von den anschieren. Das ist nur eine halbe Farge. Einzige würden an Fuß uns vielleicht beschuldigen, ja, die nehmen bis eine halbe Farge. No, aber hör mal, was ich sage. Der andere halbe Farge, die nehmen einen ganz anderen Thema. Wir wollen den anderen Farge auch antasten, aber was wir wollen ist, wir wollen das, dass wir mal auf eine Probe gestellt werden, dass uns Glauben mal in eine Sache werden, dass wir getestet werden. Da war wir von den uns deutlich sein Worte zu bedienen haben. Wenn Jesus sagt, wir sollen so beten, bringen uns nicht in Versägung. Aber dann habe ich Unterschrift stehen, dann sage ich, dass wir sollen freuen. Wir sollen uns freuen, wenn wir über alle Wege versagt werden. Warum das steht? Das ist Schrift, sich wahr sprechen, nur das nicht. Und ich will Ihnen das mit das ein klein bisschen klar machen, was ich kann. Da wir alles, was wir tun, was wir merken, wenn wir das sagen, von Eten, oder von Dingen, was wir anders merken, da wir die bloß merken und dann den Nerven auf die Probe stellen, da wir die Kimmel schmecken, wenn wir an Eten gemerkt, da wir das bloß, das hat gut ist dort. Oder da wir die Dinge erst gut testen. Das ist zum Beispiel, früher was Eten merken, da jeden Eten schmecken. Da jeder schmecken sein, dass das auch was zu brauchen sein, jeder alles mag, was jeder mag wollen, hat das den Geschmack, was jeder testen. Oder wie Männer, was du machst, alle würden bekannt sein, mit bieten Dinge merken. Wenn wir irgendwas merken, wir merken ein bisschen Reitschaft, oder wir merken irgendwas, da wir bis glückst du das merken, und dann hoffentlich, das was ihr alle holen. Oder da wir das gründlich auf die Probe stellen, sein, dass das auch was, dass das einmal nicht was Trouble geben, wenn das ist was, wo in der Denknähe sagt, wo das können großen Trouble für ihr sein. Das ist zum Beispiel. Da wird der Schatz bieten. Was bleibt ihr tun da? Tun die bloß, das ist halb weh, und dann geht das auch mal an Schatz noch? No. Wenn dort nicht erst getestet wird, gut getestet wird, da wird mehr Mal mit so viel getestet, wofür sie das wollen brauchen. Wenn sie dort nicht tun, in kleiner Balken, kann einen ganzen Jet draufbringen. Das ist, was wir wollen uns von den was sie denken haben. Mit uns glauben, nach mal ein Flaschen angetestet. Mit uns glauben nach mal getestet. Wenn wir nicht näher wollten, wir würden bestehen bleiben. Wenn wir nicht näher wollten, wo stark uns glauben erst. Mit wir bis total auch hoffentlich. Würden wir uns dort wehren. Wenn da wird der Jets bieten, sich dort nicht wehren, mit dem Jet abzufliehen, euer alles getestet ist. Euer alles von Grund getestet ist, dort wehren die sich nicht abzufliehen. Wenn sie tun, das ist auch gleichgültig. Und das kann auch ihr Leben kosten. Wofür wichtiger ist die Ewigkeit? Wofür wichtiger ist uns Glauben, Gott jeden ever, als ein Titel gedenkt? Wenn der Titel gedenkt feiern hat, das ist ein Heimatszeit, das nimmt hier nicht. Aber wenn wir auf einmal einen falschen Glauben haben, wir haben einen wahren Glauben, der wird zweimal getestet. Es dort nicht ein bisschen 30 gewirkt. Bis zu hupen. Weil wenn dort unsere Anstellung ist, da wollen wir uns anschmieren. Uns Glauben wird feiern. Wir wollen nicht glauben. Wir wollen immer meinen, ich kann nicht mehr glauben, gehört. Aber hier treten diese 13. Vers. Jesus sagt, wir sollen beten. Bring uns nicht in Versägung. Das beten wir zu Gott. Und das hat eine große Meinung dahinter. Ich nehme an, das Volk Israel wie ganz bekannt mit Hiob seine Geschichte. Und die wissen, was dort dauert, wenn Gott das leidet. Dass die so tun können, Hiob testen. Und was wir wollen, soll getestet werden, ist Hiob.
Wird wie wollen, wird wie beten, Gott bewahr mich. I mean, das ist womöglich so, was ich nicht überstehen. Das ist ein Beispiel, das Volk Israel, durch an den Boi Sinai. Sie wären futzgroot und sagen, oh, das war wir alle tun, was Gott zu Moses gesagt hat. Was wir alle tun, die gebauten, oh, das war wir alle harken. Okay, wollen wir das mal testen. Wollen wir das mal testen, sagt Gott, da war ich selbst kommen mit ihnen reden. Und wie lange bleibt das? So, du hast einen Grund dahin, wenn wir beten, verseg uns nicht zu hart. Bewahr uns. Da uns nicht, besonders, wo das hier am Jet, dass wir von den Bösen bewahrt werden. Und dann habe ich Unterschrift stehen, wo das sagt, wir sollen uns freuen. Jakobus 1, Vers 2. Jakobus 1, Vers 2. Da sage ich, meine Brüder, nehmt doch mal Frieden an, wenn ihr auf verschiedenste Wege geprüft und versucht werden. Doordat dat je geloven en de verzekeringen bestanden blijft, leeg je geduldig zijn dat daar je weten. Door geduldig zijn zal je bij een behouden worden, dat je fehlerloos en onbeschädigt zijn en dient dat aan niets fehlt. Wanneer we niet verzocht en geprüft worden, en onze plans, wat we würden machen, wie würden wir sagen, der Plan, was wir uns so manchmal merken. Wenn das nicht waren, Gott der gesagt, und nicht gemerkt worden, fertig. Was würden wir uns top geplant haben? Also uns fehlt dort, dass wir auf eine Probe gestellt waren, dass wir das sein können, aber das, was ich selbst probe zu tun, das trennt sich alle fast. Aber wir wollen noch gut sein, einer zu denken. Uns glauben ist, dass das Gott, was du hast ein Werk angefangen. Gott hat das Werk angefangen. Das gute Werk, was der hat von uns angefangen, der wird er doch fertig mehr. Und manchmal zweifeln wir über das Werk, was Gott hat angefangen. Das ist ein Beispiel. Wir würden die Martyrer besein. Wir würden sein, wo die sind so standhaft geblieben, bei dem einen, die haben sich Leute tot mehr. Und dann besäumen wir uns selbst, wo schwach wir im Glauben sind. Und dann muss wir meistens sagen, dass das wird ich nicht spüren. Weil du weißt gar nicht, was die das spüren oder nicht. Wenn du das Ding glauben, was du hast angefangen, ja, da wirst du das nicht spüren, da mag ich dir dann nicht sagen. Aber wer hat den Glauben in die angefangen? Wenn die wat op een proef gesteld worden. Wenn ein Glauben ist, was Gott hat in die angefangen, was glaube ich, was die tun, wenn die wat op een proef gesteld worden. Wer hast du dann in dem Moment, was an standhaft hält? Was sagt die Bibel dazu? Hei wird du noch sein, dass wir bei dem Eng worden standhaft bleiben. 1. Korinther 1, Vers 8. Hei sagt du noch. So das, woran wir mal auf eine Proef gesteld worden. Wenn wir haben für so einen kleinen Vertrauen, als wir das würden bühen. Wenn wir mal so nicht aufgeprüft worden, würde ich nicht auf sein, würde ich bestehen bleiben. Dort freuen wir uns für. Well, Gott, der weiß uns das dann noch mal. Dann lässt er uns durch Proben bringen. Wo wir nicht glauben, wo wir würden standhaft bleiben, da führt er uns durch. Und dann haben wir der Stärke, wenn er uns der Stärke geführt hat, und dann kicken wir Tränen und dann sagen wir Menschen, wow, wo hat das überhaupt gebaut? Uns ist das nicht ehrlich. Like die Person, die mich hier so dumm sieht, und ich würde meine Natur gewahr sein, den du Gott drei sagen, aber, wow, ich weiß nicht, woran, wie geht mir das nicht? No, wer entdeckt dir das? Was hält die drei? Was hält die drei? Den Glauben wird auf eine Probe gestellt, aber das ist nicht dein Glauben. Das ist der Glauben, was Gott in dir gewirkt hat, und das sagst du noch. Das sagst du noch. Und dort du kannst besser verstehen, wodurch hoffentlich der Glauben ist, was Gott in uns angefangen hat, im Vergleich zu dem Glauben, was wir selbst angefangen haben. Das ist, warum das so wichtig ist, dass uns Glauben mal auf eine Probe gestellt wird. Nicht, ich will das so klar machen, nicht, dass Gott mit Proben sein würde,
testen sein, wo stark der nicht all ist. Der weiß das all. Wenn es der Arbeit der weiß er, was das ist. Weißt du, was uns Trouble ist? Wie selbst weiten das Pferd, was Gott all an uns getan hat. Wie selbst kann das Pferd so schwer verstehen, was uns geworden ist. Mit diesen Proben, die hat Gott uns mal einmal wiesen. Guck mal, was ich in ihnen getan habe. Das blickst es hier ab. Wo er geglaubt hat, dass er mit so einer Probe bestehen bleiben. Wo er, ich weiß das nicht. Wo er gedacht hat, wenn er mal von einem anderen Sohn sagt, wo der Sohn am so hart versegnet hat, wo er dann geglaubt hat, oh mein, dort würde ich ihm nicht bühren. Darüber. Als am erst alles Äußerste passiert, was am hier bei ihr passieren kann, dann sagt er noch, der Herr hat das gegeben und der Herr hat das genommen. Den sie nun soll gelobt werden. Das wie eine Probe, durch was hier ging, dem hier wiesen, Kimmel, durch was Gott die hält. So, hier so wieder in Jakobus von den 12, Jakobus 1, Vers 12, du sagst, Jakobus wieder so dort. Er sagt, selig ist der Mann, der nicht versagt, wann er versagt wird, in uithält, wann er beprobt gestellt wird. Wann er die Probe bestanden hat, wird an der Lebenskron geregt worden. Und der Herr den Janien versprochen hat, der am Gott sind. Er sagt, selig ist der Mann, der nicht versagt, wann er versagt wird. Selig ist der, wenn er nicht versagt. Wenn ein Mensch versagt wird, soll er niemals sagen, dass Gott am versiegt. Wenn ein Mensch versagt wird, soll er nicht sagen, dass Gott am versiegt. Und Jesus sagt, lehrt uns beten, wir uns nicht in Versiegung. Wo will wir das zupassen, da wir können sagen, die Bibel war, sprach sie nicht. Weil, weißt du was? Gott versagt euch hier ab. Er versagt den Südhorn. Ich habe dort ein bisschen was zupassen. Gott versagt den Südhorn. Schau mal, wo Gott den Südhorn meist schier hitzen hat. Gott sagte den Südhorn, hast auch gehört, dass mich nach hier ab. Du bist nicht nach einer Sonne aus dort. Du bist nicht nach einer. Gott versägt den Südhorn nicht, der wird beiset. Weißt du, was Gott den Südhorn du versegnet hat? Dann wird der Südhorn Gott soll Anerkennung geben. Du wieder gelernt hat, wenn der Südhorn wird Gott noch mal die Anerkennung geben, du wieder gelernt hat. Wenn Gott hier für den Südhorn wiesen hat, sagt, Kimmel, beseitige mal hier. Kimmel, du bist nicht nach einer, so ist dort. Und der Südhorn ein dankbares Hort hat Gott gegenüber, weil dann wird das nicht so tun, aber das ist ein Beispiel. Wenn Gott nu wird, hier, nu für einen von den anderen Engeln, der wird nicht gefallen sein, wird wiesen. Gott wird ein von der Engeln, von der Cherubin sein. Komm mal nicht hier, mag ihr das gleich von denen? Die würden handfallen, die würden Gott anbeten, die würden Gott danken und loben und sagen, Gott, aber du hältst je den auch so dort. Weil er nicht wegen die wir Gott, da wir den nicht so dort. Das ist krass, wo Gott nur segnet hat. Dort arm wird gelobt und gepriesen, für was er das. Wenn es dort, wer hier wird, wir wegen Gott. So Gott, das hier nicht versehen. Da wird es so tun, was du nicht wird, und Gott leitet doch. Tim den so tun und den proben. Und hier hat du von auch gelehrt. Der hat davon gelehrt, dass du hast danach nicht die Freiheit, Gott je in anzureden. Du hast danach nicht die Freiheit zu grenzen, du war. Und du sollst, so als Gott die gemerkt hat, so gerecht bist du stolz damit geworden. Hier habt Salz viel Luther, dankbarer, im Büß vor dir, als er euer wird. Und das kriegt die Ursache, woran wir einmal mal in Kart kommen. Das kriegt die Ursache. Dat zum Schluss in onze boodschap van jou, waar ik dat nog niet meer zit alle antwoord. Maar dit is correct de Ursache. Jakobus sagt, wenn ein Mensch versagt wird, soll er niemals sein, dass Gott am versiegt. Gott kann nicht in Weisen versagt werden, und er versiegt auch kein. Na, einige Menschen würden sagen, na, da was hier dann passiert, dort will ich nicht was sagen, Gott, ja, da wir was Gott.
Weißt du, warum das was Gott wird? Wenn Gott prüft, du einer Leh, was den ganzen Himmel in Steinen versagt. Gott weiß, wenn er wem hält, dann kann er so tun, mit seiner ganzen Macht nicht das verhindern. Das nächste Ding ist, dass Gott denkt, was Gott hier mit tut, er braucht hier bei den Punkt. Hier 42. Das hier selbst sagt, wo schuldig er wird. Und er tut Buße. Und er anerkennt das, wer Gott wird. Er kriegt das einmal zu sein, wer Gott wird. Es ist anders, wenn ein Mensch ein guter Mensch ist, dann ist das ein stolzer Mensch. Und das hat Gott nicht mehr. Aber da wird nicht was Schlechtes, was hier passiert. Da wird dann sagt das schlecht. Yes, das tut. Das liegt nicht an zu sein. Seine Freunde, die sollten für 7 Tage nach, aber ihr den hielten. Und sie können nicht ein Wort sein, so jämmerlich sagt das mit hier. Wer wird dann noch sagen, hier ist was Gutes passiert? Weil, wach ist mal wird, was da hinkommt. Wenn das ist, was alle durch sein. Warum sollen wir dann die Gewinner was sein? Warum sollen wir sich dann wundern, was? Aber das ist die Ursache, woran wir versagt waren. Wir sollen nicht Gott die Schuld geben, wenn wir zum Beisen versagt waren. Da wollen wir nicht Gott die Schuld geben. Das ist, was Jakobus sagt. Hier so in der 14. Vers sagt, aber ein Mensch wird versagt, wenn er von seiner eigenen Beise los mit dir reden wird. Wenn er von seiner eigenen Beise los mit dir reden wird. Habe jemand sonst das gehört, na Gott hat mir einfach das gemerkt. Nee, der hat nicht. Der merkt den Mensch fehlerlos. Der merkt den Mensch gerecht, ganz 100% gerecht. Und der Mensch will sich zu singen. Und der wird böse. Und das wurde der Lehre von Total Depravity ganz biblisch ist. Wir waren versagt von unseren Beisen los. Er sagt, wenn die Beisen los sich erst festgesagt hat, was die sind geboren, und wann die sind gedonen ist, bringt er den Tod. Lut je nicht schwer mehr an, liebe Brüder. Weil wir uns nicht anschmieren und sagen, oh, das hat Gott das gemerkt. No, der hat das nicht das gemerkt. Je waren von jenen eine Beise los mitgereden. Das ist nicht, dass Gott jene mitreden hat. Je waren von jenen Beise los mitgereden. Nou, das war ein Test. Je waren von jenen eine Beise los mitgereden. Und was dann, wenn eine Person ist, den ist es ehrlich, wo sie eine Beise los nur reden hat. Wir haben mal eine Galater 5 gehen. Wenn wir uns nicht verlieren, indem dort, wenn ein Mensch wahre geboren ist, dort er da nicht zu kämpfen hat. Du hast noch, der ist noch in den fleischlichen Körper. Warum haben wir Paulus gesagt? Galater 5, Vers 13. Er sagt, Brüder, dient auf Christus der Friede verhalten. Bloß braucht der Friede nicht, das Fleisch den Willen zu lassen, deint einer den anderen in Leib. Weil es dort ganze gesagt, als man ein Wort abgefunden, die aus ihnen nur bei großer Gott sein aus die Salz. Wenn die nur einander bieten und durchholen, seid du nur, dass die nicht einander in den Grund bringen. Ich sage Ihnen so, wandelt im Jes, da wollt ihr nicht dort tun, wo nur das Fleisch gelastet hat. Weil das Fleisch verlangt, genau dort, wo der Jes nicht will, und der Jes will dort, wo das Fleisch nicht will. Die beiden sind sich immer jeden ewa, dass die nicht tun, was die tun möchten. So hier redet von, und so eine klare Tee, dass, wenn uns verlangen, du hast zu singen, dass wir nervös Gott die Schuld geben. Das nervös Gott die Schuld geben. Das ist nicht Gott sein Verlangen, dass wir sollen singen. Das ist uns das Fleisch und Blut verlangen. Aber hier ist das Ding. Ein Mensch wird wahre geboren. Der lebt noch in den selben fleischlichen Körper. Die fleischlichen Körper haben Last das selbe, was euer. Aber wie innerlich stehen nicht mal damit an, was uns fleischlicher Körper will. Innerlich sei wie du je. Innerlich ärgert uns dort, was uns Fleisch will. Stimmt das?
wenn es fertig wird, dann erjagt wir uns da an, was das Fleisch will. Dann leben wir mit Frieden ben. Das jetzt scheint. Aber nu hat Gott uns eine neue Natur eingegeben. Der hat uns anders gemerkt. Und um uns auf die Probe stellen, als wir wirklich anders sind, wo wir von das Fleisch versagt, nicht von Gott, von das Fleisch versagt, um uns auf die Probe stellen, dass wir nachher interessant anhaben. Aber wir können nicht sagen, ich werde mir einen Tag einig, ich will nicht mehr. Wenn ich Jakobus selbst merkt, das hier klar. Was geworden. Der 17. Vers in Jakobus sagt es dit. Alle gute Sachen und alle vollkommene Gaven kommen von boven rauf. Die kommen vom Führer, der dort Licht gemerkt hat, er verändert sich nicht und er verwechselt nicht damit mit diesem. So hier sagt er das. Hier habt ihr, die werden versagt von jene Beise las. Die Natur durch zu sehen, der erst durch. Und das Fleisch. Aber ihr interessiert das nicht mehr. Und dann sagt Jakobus, weißt du, von wo das kommt? Alle gute Sachen und vollkommene Gaven kommen von boven rauf. Und dann andere wird, die kommen von Gott. Das ist die Ursache, woran wir getestet werden. Wir wurden getestet, wir sind in einem sinnlichen Körper, und zum sein, als wir wirklich eine neue Natur gekriegt haben, können wir uns mit dem jetzt testen. Wovon interessant habe ich an den Sinn, wo mein Fleisch nun verlangt hat, wo soll er jankert mir das? Wenn ich von eigentlich einen ergelten Sinn habe, kann ich nicht anders als Gott dir ihr geben, und den du verloben und danken. Gott, du hast das doch geändert. Du hast jemand was anderes, hier ist was anderes in mir Nähe gekommen. Und das kann ich von mir selbst gewesen. Das ist ein Test, wo man in Christ, in wahrer Christ, kann Fried finden. Wo in wahrer Christ kann man trösten. Und das wahre frisch bestätigen, yes, das, was Gott in mir angefangen hat, das, was in mir angeht, ist wirklich von Gott. Wenn es noch nicht von Gott wird, dann wird, wenn wir noch irgendwas Gutes in uns selbst haben, in uns Nähe gebracht, da wird Jakobus hier in der 17. Vers auch geschrieben haben. Das wird alle, weil wir hier so klar bemerken. Er sagt, alle gute Sachen, die kommen von boven drauf. Das geht nicht anders. Wenn du irgendwas Gutes in dir passiert, du hast irgendwas, die Lust hast, die fangen die an, einen Ekel zu geben. Oder die falls die Schlag, aber die hast die nicht so benommen, als die sollst. Oder die hast irgendwo Kart gerät, die hast Kart natürlich gerät. Und all das interessiert die nicht, und das bohrt die. Das ist ein guter Ding. Was spricht die Nerven, die ihr selbst tut? Das ist, wenn du mal eine Entscheidung gemerkt hast, dann soll die das nicht mal bothern. No, er sagt, die guten Dinge, die kommen von boven rauf, die kommen nicht von dir. Das ist, was Jakobus hier sagt. Wir wurden ständig getestet. Aber niemand dem was sie trägen, wo Jakobus Anfang von das geschrieben, in Jakobus 1, Vers 2, er sagt, meine Brüder, nehmt das mit Frieden an, wenn ihr auf verschiedenste Wege geprüft und versucht worden. Nehmt das mit Frieden an. Frieden das, wenn es mit dem, wo ihr immer sicher, die werden auf eine Probe gestellt, und Gott bewahrt ihnen durch die Probe. Und wenn ihr die Probe rauskommen und die haben die Probe bestehen, das ist eine Frieden mehr, was wir können haben, eine Sicherheit mehr. Wow, das würde ich selbst nicht gebeten haben. Ich würde, wenn ich das heute mit meiner Kraft soll tun, wenn ich das sollte mit meinen einen freien Willen, das auf sein, ich würde haben versagt. Und Jakobus sagt, Frieden. Wenn es mit dort, wo jeder klar weiß, was das ist, was Gott in ihnen hat angefangen.
Und wie doen ook. Zoals Psalm 139 sagt. Wie doen Verten? Wie machen das Verten nicht? Wo sind ich ans Fleisch noch einmal aus? Wo sind ich der natürliche Mensch noch einmal aus? Und wie glauben Verten, wie sind besser als wir sind? Da passiert uns das gleich. Ist das nicht auf einmal, dass Gott uns so bewahrt hat, wie für jeden davon, gegen was wir haben soll kämpfen, wenn wir das selbst haben sollen? Und das ist, warum das so wichtig ist, aber wir Leute nur diese Botschaft klarer sein kann, wo wir uns sehen, sein es wie wirklich im Glauben sind. Dort hat immer was getestet, sehr wirklich im Glauben. Und in Psalm 139, Vers 23 und 24, das ist David sein Gebet. Wenn er sagt, Gott sei einmal, wo das mit mir steht. Wer wird sich selbst zu ihr sehen? Ja, ich besei mich selbst und mit dort bestimme ich, wo das mit mir steht. Erst dort zu vertrauen, dass ich mich selbst vor ihr sehe. Wo ich genug Discernment habe, dass ich wird, dat als wie verjagen even Gott, und ihr seht du mich. Er sagt, und ihr seht mein Hart, proef mich uit en sei, wo ich das mein. Und sei einmal, auf ich ab dem Weisen war ich sie. Sei mal, ist das nicht mit mir viel euer als ich mich selbst denken da. Aber laatste Part von den Vers sagt, und lädt mich ab den ewigen Weg. Das ist ein ständiges christliches Gebet. Da wo wir ständig verbeten tun. Dass Gott uns segnen wird, dass er uns das wiesen wird, wo stehst du die noch? Wenigstens, wir können uns selbst so säuerlich anschmieren. Wir können selbst so säuerlich besser von uns denken, als wir sind. Und wir verlieren davon den ganzen Zeit, wo wir nicht versorgt werden, oder wenn wir versorgt werden, Gott hält für uns durch die Versicherungen. Wir dort nicht wie, was du standhaft werden. Wir sind so eine standhafte Menschen. Dass wir Gott seine Genot, was uns standhaft hält. Da führt uns durch. Und jetzt, worum Gott noch mal ans Land kort kommt. Du hast eine Versicherung, und die Versicherung hast dich, sei wie nicht standhaft geblieben in der Versicherung. Warum passiert das? Und das passiert wahre Christen. Aber einmal eine Versicherung hast du wurden Menschen nicht bewahrt. Krieg wegen dieser Ursache, zum uns das Wesen, die kann gleich. Zum uns das Wesen, Kimmel, wer hier noch hammerhaft den Titel über geholt. Petrus, sag ich kriegst es dort, das ist Jakobus, 1. Petrus 1, Vers 6. Sagt, du wen sind die Frau, wenn je hier auch noch ein Stückchen durchleden gehen machen. Diese Proben kommen über jünd zu sein, wo euch ein stark gegen Glauben ist, so als Gold durch den Vier geschickt wird. Dort zu rennen und zu sein, wo euch dort ist. Die Proben, die sind durchwegen dort, zum Wiesen, zum Anstatt Wiesen, wo echt ans Glauben ist. Und dann sagt er wieder, gegen Glauben ist bei Gott viel mehr wert als Gold. So wird gegen Glauben, wenn die Probe besteht, gegen viel Herrlichkeit geben, und die werden geehrt und gelobt worden von, wann Jesus Christus kommen wird. Und das kann man bloß die wirklich wahre geborene Christen mit der Wahrheit sein, dass glauben, wird auf die Probe gestellt, so das Gold durch den Feuer geschickt wird, und der bestehen bleibt. Aber dann ist der Christus immer wahrer. Und der sagt nicht, ich bleibe bestehen. Ein wahrer Christ wird immer wahrer sich in Gott drehen und sagen, Gott, wenn du mich nicht hast bewahrt. Und dann stimmt das war 100% mit das, was Jesus die lehrt beten. Bewahr uns. Wir bringen uns nicht in Versicherung. Und er selbst gibt die Versprechung, er wird uns nicht schwander versehen, als wir vertrauen können. Aber
Uns Glauben muss auf die Probe gestellt werden. Wir müssen hier so gründlich ausgetestet werden. Dass wir nicht gleichgültig waren. Dass wir würden mal sagen, wir waren ehrlich, wir waren eidelig. Und wir wollen, dass nur so an unseren Weg führen haben. Und Gott sagt, das ist nicht gut für ihn. Zum Beispiel, ich würde mal unsere Kirche als Beispiel nehmen. Wenn diese Kirche kriegt immer alles getan haben, wo wir von geredet haben, wo wir geplant haben, was wir wollen. Gerade das Gebiet haben, die Versammlung gerade sein, dass du mit mehr Menschen da kommen. All das. Das sind nicht unbedingt schlechte Dinge. Das ist gar schlecht, wenn ein Mensch nur sieht, dass das Evangelium soll verbreitet werden. Aber das, was wir uns erweitert haben, das, was wir da und was soll passieren. Und das ist nicht so passiert. Wir haben dieselbe kleine Gruppe. Aber wir sind da jährlich gewachsen. Wir können mit einer großen Herd wachsen. Warum? Gott bewahrt uns von unseren eigenen Plans, was heil sagt, was uns wird Schulden bringt, du bewahrt er uns von. Und dann tut er das so, als er das will. Und wir haben jährlich so viel Dollar können wachsen. Als wenn wir mit Herden taub sein, wird nicht alle waren gesandt sind. Das ist das Krieg, worum Gott uns durch uns das führt. Und einigen, wir würden mal sagen, okay, aber was ist das? Das ist genug untragend, was wir hier haben. Viele Menschen wollten ihr in unseren Segen, die werden noch lange abgegeben. Und wie sind das? Menschen wollten ihr in unseren Segen, die fangen mit was an und das bis einmal kommt das mit in Schwung und dann ist das weich. Warum? Das ist ein Beweis, das wird geprüft und das braucht zwei. Wir reden hier schon von Dingen testen, wenn du was gemerkt wird. Das ist ein paar Tim und Jet oder was immer, nicht? Das wird in der Prass dann gesagt. Und dann wird das ausgeragt. Dann wird das taub gepresst. Und dann soll das so und so viel holen. Eure Verbrauch. Das ist jetzt das Resultat. Bitte bestätige die Probe oder das nicht. Das kriegt bei uns Glauben geprüft wird. Vergeht uns Glauben, wenn die Dinge nicht so passieren, als wir uns übergeteilt haben. Dazu wir uns mal fragen. Uns Glauben hat als viel Dollar waren auf der Probe gestellt, als wir an den Umfang da. Und jetzt, hier sind wir noch. Warum? Es ist auf einmal da, dass Gott das Gerüst hier hält. Dass Gott das Gerüst das dort führt. Das ist, woran wir manchmal auf die Probe gestellt werden, dass wir das immer klarer kann sein, wenn es nicht von Gott wird, hier würde ich auch beigegeben haben, wenn es nicht von Gott wird, dort würde ich beigegeben haben, wenn es nicht von Gott wird, dann habe ich, kann ich sein? Das ist uns eine gerade Sicherheit geben, von wem das ist, wo das Werk auf euch fängt. Wer hat das Werk euch fängt? Dass wir das immer mit einem klaren Zeugnis kann bestätigen. Dass das ist von Gott, was das euch fängt hat. Aber dann waren die Proben einmal sehr groß. In 1. Petrus 4, Vers 12. Wenn wir was anfangen zu testen, da wir führt all den Pressure dann ab, dann sagen wir, was tun. No, wir tun nicht. Wir tun nicht im Bett. Noch braucht es nicht weh. Dann haben wir mit Dollar. Noch schafft es, noch steht es. Dann haben wir noch ein mit Dollar. Und ans Glauben, wirklich, der wird bestehen, der wird ewig besteht, der wird sehr geprüft. Der wird sehr geprüft. 1. Petrus 4, Vers 12 sagt es dort, liebe Freunde. Wenn die Versicherungen durch die wie Gonen machen, auch Vierheit waren, deswegen seid das nicht so, als wenn
als van jent wat buiten je niet passiert, dat is bloos aan je geloven op beproefd staal. Want dat ook zo erg zit, wo de geloven wordt op beproefd gesteld. Sagt, dat is normaal. Dit is de gewone proces. Hij zegt, Fred Junlava, veel sterk zo'n verzekeringen waar je Christus zijn Lebenspartner. En dan wil je nu her ook de vrede hebben, om zijn herrlichkeit deel te nemen, die dan vandaag kan, wanneer Jezus komen wordt. Wanneer zij doen weer in eeuwig schalen, dat die Christen zijn, dat is vergund een zee. Wenn es dat meint, dat God zijn Jes uit de herrlichkeit eeuwig ruht. Zie, hier zegt Petrus, dat krijgt hetzelfde, kimmel. Wanneer je glauben, wat zij op beproefd gesteld, die worden van de ganze Menschheit verstaat, allemaal het slag eeuwig. En die zo, dat vangt zich om 4 Heid te speren. Zo erg war dat. Zegt der Fredjent. Fredjent totaal. Dat is fijn, dat is dat passiert. En, zoals Jacobus al zegt, al die gouden dingen, die komen van bovenaf, dat is dat God einfach de Welt wiesen dat. Ja, maar dit is mina, den ga je euch bewegen. Wir würden links han abgegift. Links, wir würden lang han abgegift. Wann das nicht Gott wird, wer uns hält. Wann Gott uns nicht in der Proben bewahren hat. Und ich habe nicht abgegift. Ich habe nicht abgegift. Das habe ich hier noch. Und uns Glauben habe actually teilgenommen. Unsere Sicherheit, dass Gott uns auch wieder Wort stand aufholen, wird immer fester. Wenn sie haftet all so viel gewesen. Da wird gesagt, da wird versprochen, dass das hört. Und wir können das immer klarer in der Schrift sein. So uns Vertrauen ist immer fester und Gott, der wird uns durchführen. Aber, darum hast ich, dann sind wir so nicht genug gewarnt. Und wir glauben, wir kennen all. Wir kennen Salz. Und dann glauben wir nicht, wo wir. Und dann lässt Gott uns doch auf einmal nicht ganz. Dann lässt uns voll. Woran der das dort? Warum mal nicht? In Matthäus 26 gut. Und das wir, was die Jünger danach nicht verstehen können. Nur her sei wir dort. Petrus, der freut sich. Dass diese Versicherung, was da so viel heute gewesen ist, der freut sich, dass heute erst so soll auf Probe gestellt werden, dass heute das Salz erwartet. Heute kann nicht. Wenn wir hier mal gucken in Matthäus 26, Vers 31. Jesus sagt, er hat allem verrät. Und das hat er alle sollt flotterig mehr. Und das hat er alle sollt Angst und Bang mehr. Aber in der Stadt hat er Angst und Bang mehr, waren sie Beruf. Er sagt, dann sagt Jesus an, diese Nacht, wo ihr alle euren über mich. Weil es dort steht geschrieben, ich war den Schub hat schlonen, und dann waren der Schub von der Herr in einen Rang. Aber wenn ich erst abgestohlen sie, dann war ich vergönnt nach Galiläa gehen. Dann sagt Petrus da an, wenn der andere auch alle sich über die euren, ich war nicht. Da wie nicht einmal in uns hart auch das denken, wenn der andere die auch alle werden aufsagen, Jesus, ich war nicht. Wer bist du? Du warst nicht? Was dann wir das mal würden wir testen? Was dann würden wir testen? Was dann, wenn wir das vergessen haben, was Jesus uns hier lehrt? Beten. Bring uns nicht in Versegnung. Test uns nicht. Test uns nicht hören, als wir verstehen können. Wenn wir das verstehen können, dass ich ohne Jesus nichts kann tun, und Jesus sagt, diese Nacht, wo ich alle euren über mich, was würde ich dann tun, wenn ich das verstehen kann, wenn ich mich nicht, das nicht was abhängig sein von mir, da war ich mir euren.
En er steht dat ik zei, ik wil niet, ik brauche abbesteed. Gott, bewahr mich doch von dort. Aber der das kriegt, warum er einmal uns nicht bewahren hat. Dann uns das wiesen, wenn ihr einmal Salz proben, dann folgt ihr. Und Jesus sagt zu ihm, ich sage dir die Wahrheit, euer die Hunde sind nachgerannt, wirst die mich all 3 Mal verloren haben. Petrus sagt zu ihm, und wenn ich mit dir gestorben bin, ich werde die nicht verlieren. Und so sagen die gehen alle. Dit is dat Krieg, was uns mal passiert. Wenn wir uns so sicher sind, ich will nicht. In diesem Raum will ich mich bearbeiten. In diesem Raum will ich nicht feiern. Ja, du wirst feiern. Das könnt ihr nicht all sein. Und dass deine Einstellung ist, dass du glaubst, du kannst, dann hast du mit all gefeiert. Und Gott lässt das. Dass wir das mal verstehen können, die kann nicht umarmen. Er sagt, wirkt in Bett, dass die nicht in Versicherung fallen. Der Geist ist willig, aber das Fleisch ist schwach. Weißt du, wo wir das von der ersten Tag würden machen sein? Wirkt in Bett, dass die nicht in Versicherung fallen. Das Müll ist groß. Aber die haben keine Kraft, das zu tun, was Jesus gesagt hat. Und Jesus geht wieder und er ringt den Kampf durch, was bloß er allein auch kann. Und das sind alle eingeschlagen. Also, Petrus sagt ihm, mit dir gestorben hat, ich will die nicht verlieren. Ich habe noch ein bisschen mit Schlup an. Dann schleifen sie alle. Die können nicht mal abbleiben. Wo glaubst du dann, du wirst, wenn das Schwert ist an den Hals, also der Axt, der legt Leute in den Kopf aufhalten. Du glaubst, du wirst standhaft bleiben? I don't think so. Wenn du nicht willst, eine Stunde ableben mit Jesus wirkenden Beten, wo glaubst du dann, wirst du standhaft bleiben, wenn dir das ist, was das Leben kostet? Und Petrus steht ja das auch. Es ist ein Dienst mit Jalkamp. Und sagt, hey, du bist auch einer von den Verlechteten. Bald war er. Und er fängt sogar an zu schweren und zu fliehen. Das wird eine Probe. Er muss über Petrus kommen. Wenn so stolz ist er wird mit sich selbst. So groß ist er glaubt zu sein. Dass er wird nicht. Er wird Jesus nicht verlieren. Er muss fallen. Abfehlt das. Niemand war an dem, was wir uns Gedanken merken, aber wenn wir was testen tun. Wenn wir auch glauben, wir haben was gemerkt, das ist stark. Wir sind uns ganz sicher, aber wir müssen testen. Das hält nicht mal halb dort, was wir das gedacht haben. Dann sind wir so froh, dass du so in den Preis gefeiert hast. Warum? Wenn wir dort dann wo nachsagen, wo das wichtig ist, der kann uns einen großen Schulden verursachen. Nou, als dat man ans glauben op einmal ook zo staat, dat is zo fijn dat die dan feiern dat. Wo wir so glücklich werden, wo wir uns so keine Sorge über merken, dass wir du fallen down, ist das nicht so fern, dass wir das du morgen down. Was verursacht das, wenn du, wo wir getestet worden und wo wir doch kalt ankommen? Das verursacht nicht damit. Das verursacht das Vertrauen von uns zu verlieren. Und wenn wir dann abkicken in Gott, das ist der Einzige, was mir von nie wieder Bestand hat bleiben. Das ist, was mit Petrus passiert. Als Jesus hier ist abgestoßen. Johannes redet davon. Und ich weiß nicht, wann der das sein. Aber damals, er sagt, ich gehe fasten. Das ist, was die Schrift sagt. Ich will nicht, was gerautet von merken, was ich nicht näher weiß, was du nicht sagst. Aber guck mal, Petrus sagt, ich gehe fasten. Als du auf einmal was durchhängst, worum er fasten geht. Hier ist er so groß.
En hij vielleicht nog mal Jesus te denken, wel den zijn leven raden. Oh, no, die was niet gekritzig worden. Die waren, no. Ik wil die beschützen. En Jezus maakt hem door al vermoeden en zegt, go heen, mij zo doen. En hij is proef. En Jezus is taub, niet? Dus dat nog maar mensen krijgen van de eerste dag, zeg ik hier, God taub. Like, ik doe zo zeggen, en dan, wo mir noch ein bisschen halb viel, en halb gaat mir noch ein Bett, en dan is dat, wo immer mit stecken blijft, du schift mir uit. Zie, die moet kort komen. Wenn die zeggen zonnen best, dat die geloofst, dat die en God doen, die dingen taub, en God die kämpft die bis du halten, wo die halb fehlt, dan moet die vallen. Die moet vallen. Die moet krijg zo vallen, als Petrus tijd. Die moet trainen die in de fascherie gaan. Die moet het maken, die hast nichts gekund. Die moet het maken, die hast Jezus aufgesagt, ferne deins mir ja. En dat is wat Petrus fehlt. Dat hij dort zijn kan, wo nichts hij kan. En hij gaat trainen in de fascherie. Waarom? Wil ik niet ganz correct zijn, maar ik geloof. Ik weet het niet, maar ik geloof. Hij ligt toch zo, hij had zich erop gemest. Oh ja, als ik dat gemerkt heb, dat niet gelijk weer. Weet je wat, daar kan Jezus zich opzeggen. Daar holt hij zich terug, want hij deed bij den punt af. Dat we dat maken dan, ik heb in alles gefeiert. Ik zie nog niet bestaan gebleven. Ik had het zo ook gemerkt als het worden kan. Nou, daar kan hij. Daar holt hij zich terug. En we würden mal sagen, so, nu bist du noch mal Jeruts brückbar. Nu bist du noch mal Jeruts brückbar en Gott zijn rek. En laat dat zijn weer dat, als Petrus wordt hem dood veroordeeld en hij wil am Kreuzchen, en dan weer hij nog zo beroef, dat hij praat zal am Leiber über Kopf. Hij voelt zich dat niet meer waardig, dat hij zal zo gekreuzigt worden als zijn Herr. Van wo kwam denn dat her? Dat weet niet wat God in den werken deed. En hij kon niet gehen. Dit is de onderscheid. Die Testen, die Proben, die wat wir in ons leven durchgehen, zijn doorgehouden om dat bestätigen van wem is dat. Van wem is dat? Is dat van Streugebied oder van Geld? En laat me dat diesensweg zijn, dat het klaar te verstaan is. Alles wat je zelfs probeert te doen is stro. En dat brandt eenmaal op en dan is het weg. En alles wat God in je werk is goud. En dat wordt er veel geschickt. En je houdt dat het veel is, je reina wat het goud is. Heb je mal van zo'n gehoord? Maar het goud niet, je het reina te merken dan het veel is heute. Maar het goud het verbrannt niet. En je houdt dat het veel was als je schmakken en geloof aan blanca komt het goud eruit. Dit is waarom we mannen op de proef gesteld worden, dat het stro van het goud wordt geseparated. En dat is goed voor ons. We hebben ons niet zelfs verdaan, want we worden op de proef gesteld en wie de proef op eenmaal niet zo bestaan hebben als we geloven wat we hadden zullen. We hebben ons niet zelfs verdaan. Nou, we hebben God danken dafür, dat hij ons zo geproefd heeft en ons gewezen heeft, wo we nog kort komen. En dankbaar zijn dat dort, wo we kort komen, ons dat heeft te de bussen geleid. En dat, wo we kort komen, dat ons dat wat gebracht heeft en ons een klare aanzicht gegeven heeft, wo afhängig we van God zijn. En laat me je dit zeggen. We worden manchmal op de proef gesteld worden en we worden op moeten zijn, ik kan niks. Ik kan niks. Ik kan niet mal zelfs mijn kleine vinger hier. Weer dat niet wegen God. En ja, hij wordt ons durch Proben führen, wo wir so hart versucht worden und wir wollen bestehen bleiben. Und dann können wir sagen, Gott, wenn du uns nicht hast du durchgeführt, dat wir allmählich dat ein Mensch das wird durchmachen. Dat is voor al die martyren ihre Kraft van her hadden. Al die wat voor ons geleden hebben, al die wat ihr Leben verloren haben wegen das Evangelium. Wir bis wegen der eine einzige Ursache, Gott hielt die durch. Dat is waarom wir geproefd worden. We sluiten met een gebed.
Laten we hier daarvoor. Haar mag ons het immer klarer worden. Dat het werk wat die des bestehen blijft en dat werk wat we proberen zelfs te doen, dat het later niet is. En haar mag ons durch dit, wat we zijn durch die woord, immer klarer worden, wat afhängig we van die zijn. En wat niet we uit ons zelfs gaan. Laten we hier daarvoor niet mal onze gedanken gaan reinhouden, niet mal onze gedanken gaan begrenzen. Aber Herr, die kost dat. Die kost alles in ons werken. Die kost ons natuur ändern en die des ook en die has ook. En toen dank ik die voor. Aber Herr, mocht die ons niet meer proeven als we staan kunnen. Mocht die ons best zoveel proeven wat ons immer nur aan die brengt. Dat bid ik in Jezus' naam. Amen.